Die Leute fragen immer: "Pat, was hast du eigentlich am 25. Januar 2017 gemacht?" Ich habe eigentlich gestern gesagt, ich wollte nicht daily weitermachen, aber irgendwie habe ich nur Bock drauf, ein Video zu machen, weißt du? Und darum mache ich es jetzt einfach. Es wird nicht lang, aber ich zeige euch jetzt einmal, wie das 2 PC Stream Setup aussieht, und für das mache ich schnell eine Zeichnung. Patricks Filmtheater präsentiert, wie man ein Zwei-Rechner-Streaming-Setup aufbaut. Zunächst benötigen wir zwei elektronische Rechner. Der Einfachheit halber nennen wir sie Big Daddy und Little Sister. Diese verbinden wir mit den Bilddarstellungsgeräten unserer Wahl. Ein 21:9 und ein 16:9 Bildschirm. Big Daddy wird direkt mit dem 21:9 Bildschirm verbunden. Das zweite Kabel läuft über einen HDMI-Switch in die Elgato Game Capture Card und dann direkt in den 16:9 Bildschirm. Little Sister gibt ihr Signal direkt an den 21:9 Bildschirm aus. Beide Rechengeräte sind mit dem Internet verbunden. Jetzt kommen wir zu dem interessanten Teil, die Software mit Hardware-Verknüpfung. Hier haben wir einmal ein Mikrofon und ein Headset. Für die Kommunikation verwenden wir einen Teamspeak-Server. Das Mikrofon ist sowohl mit Little Sister als auch mit dem Teamspeak verbunden. Der Teamspeak gibt seinen Sound an den Big Daddy, der ihn wiederum ans Headset weitergibt. Darum können wir diese Linie hier streichen, die habe ich falsch gesetzt. Über Voicemeeter ist es möglich, digital das Signal über zwei verschiedene Audioausgänge auszugeben. Und das ist die ganze Kunst hinter dem 2PC Streaming. So, liebe Leute, wenn euch der Einspieler gefallen hat, dann lasst einen Daumen rauf und ein Abo da und einen Kommentar. Was haltet ihr von dem Setup? Ich finde es easy geil. Wenn ihr mehr Informationen braucht, schreibt es unten in den Kommentar. Wir sehen uns morgen wieder. Bis dann. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ach, in wenigen Minuten findet übrigens mein Stream statt. Bis dann. Ciao zusammen. Oh, meine Haare. Heute schon wieder. Sie stehen immer so hure auf wie beim Son Goku.